Hallo liebe Leute, Willkommen zur Blue Challenge der Peach vs Bowser Tour. Guck mal hier, unser Blue Boy hier, in einer Medizinkapsel. So, jetzt kann der Spaß beginnen, ne? Wuhh, ich glaube nicht. So, auf geht's, unser Blue Boy. Mal da, ein blaues Häuschen, wo wir reinfliegen können. So, hier Bomby zur Sache hier, ich sag es euch. Bomby und versand, und brutal. Man sieht, ne? Die armen Fische hier. So, hier. Das ist ein Blue Boy. Ein Blue Bayou. Boah. Leute, schon wäre hier. Schon wäre die Stelle, ey. Sein Wolken und mein Finsterherz. Na komm, Yoshi! Gummijunge! So, hier ist was Schönes! Jetzt weiter Platz. Ja, das Level ist ziemlich brutal. Selbst mit Blue ist das schwierig. Aber guck mal, immerhin hat ein goldener Koopa gewonnen. Goldene Hirana Koopa. So. Jetzt kommt die Todspiste. Und da nehmen wir natürlich den Hamburger. Und da in ein paar Tagen mein Geburtstag ist, kommen die schönen lachenden Wolken. Da lacht das Herz. So. Hier, Todspiste. X. So, dann machen wir mal zusammen. Super-Pass-Boot-Auto. So. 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 So super-Hamburger Auto hier. Oh mein Gott, nicht wichtig. Nein, ich kriege das, meine Güte doch! Ich denke mal, dann mach den Tindu alles extra ein Na, immer auf die Dienste, die ich in die Beste ziehen kann So Vom Blue, wuuu! Und Bruder bleibt eine Puncher ab So hier, so ein Blue Boy Juhu, ein Hamburger Boy hier Er freut sich und dreht sich So Und eine haben wir noch Eine schöne Herausforderung für unseren Blue Und diese machen wir mit dem Mondauto Das wurde nämlich auch verbessert Und dazu gibt es die schönen Wolken Die eisigen Wolken Die Lachenden Und du wisst ja auch warum ich die nehme Weil Genau In paar Tagen mein Geburtstag ist So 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 Don't worry, be happy So Hier ging wohl auch aufgebessert Mit dem Alle Bananen schanktun wir nicht, aber dafür haben wir es geschafft, dass wir unseren Bluebeutel gewinnen. Ja und das war es dann auch schon mit der Blue Challenge, der Peach vs. Bagusa Tour. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.